ein unheimlich vielseitiger Bereich, Technikbereich und auch Wissenschaftsbereich. Man kann hier ganz viele verschiedene Prozessschritte kennenlernen, ganz viele verschiedene Werkstoffe kennenlernen. Eigentlich im Alltag begegnen uns so oft Sachen, die umgeformt sind. Das geht bei der Alufolie los oder beim Autoblech und hört bei irgendwelchen Rohren für Wasserleitungen auf. Also Umformtechnik begegnet uns im Alltag eigentlich überall und alles muss irgendwie gefertigt werden. Jeder Werkstoff hat seine Besonderheiten, jedes Verfahren hat seine Besonderheiten und ja, davon lernen wir hier eigentlich so viel wie möglich kennen. Ganz besonders für das Praxissemester, was wir hier im 7. Semester haben, ist halt, dass wir wirklich für ein halbes Jahr keinerlei Vorlesungen haben, sondern in die Industrie gehen und dort ein Thema bekommen oder uns auch teilweise selber aussuchen können, wenn wir dann eine gute Idee haben und das in Kooperation mit einer Firma bearbeiten. Die einzelnen Institute lassen einem da eigentlich auch sehr viel Freiheiten, wo man da hingehen kann. Das muss auch nicht in Deutschland sein. Ich für meinen Teil gehe zum Beispiel in die Schweiz. Freiberg hat noch den Charme einer kleineren Stadt. Und dass man einfach ein viel besseres Betreuungsangebot hier hat. Alles klein, komprimiert, man kennt sich per Du, gerade Abschlussarbeiten oder auch irgendwelche Studienarbeiten werden wesentlich besser betreut. Das ist also auch ein Vorteil, wenn man sich für Umformtechnik vertieft, dass viele praktische Bezüge zu finden sind. Das ist einerseits sind das schöne Exkursionen, beispielsweise auch in die Niederlande. Dann haben wir auch regelmäßig Präsentationen von Personen aus der Wirtschaft, die wirklich live von der Materie berichten. Und auch durch so Studienarbeiten, wo man auch mal selber Experimente macht, die planen muss und das eigentlich sehr gut vorbereitet. Was mir besonders bei uns am Institut gefällt, ist, dass wir sehr viele Versuchsanlagen haben und dadurch können wir Studenten in Praktika die Umformprozesse auch mal im Labormaßstab durchführen und das erleichtert halt die Prozesse zu verstehen. Es ist besser als nur die theoretischen Grundlagen der Vorlesung zu hören, sondern wir können uns das auch mal anschauen, wie es halt wirklich funktioniert. Bei uns am Institut kann eigentlich jeder Student, der möchte, als Hilfskraft angestellt werden. Ich bin jetzt schon seit über einem Jahr bei einer Doktorandin, die sich mit Elektroblech beschäftigt. Da bin ich hauptsächlich in der Metallografie und bin für die Probenpräparation zuständig und auch für die lichtmikroskopische Gefügeauswertung. Und sonst kann man sich ja auch jederzeit noch in AGs engagieren oder halt in der studentischen Selbstverwaltung engagieren, wie Fachschaftsräte, Fakultätsräte, Senat, Arbeitersenat. Also wer will, kann halt auch bis in die obersten Entscheidungen, bis bei den obersten Entscheidungen der Uni mitwirken. Die Automobilisten suchen immer Leute im Bereich Luft- und Raumfahrt, da werden natürlich genauso Metalle angewendet. Also Kontakt zur Industrie oder gerade zu potenziellen Arbeitgebern gibt es mehr als genug. Ja, und ja, beruflich stehen eigentlich alle Türen offen. Man kann ja überall hingehen. Ja, ich sitze gerade im RT12. Das ist das 12. Auto des Racetech Racing Teams von der TU Freiberg. Wir sind damit im Formula Student Wettbewerb aktiv. Das ist ein sehr guter Ausgleich von theoretischem zu praktischem Wissen. Man sieht viel davon, auch was man später mal wirklich bearbeiten möchte. Und hat viele Möglichkeiten, sich neben dem Studium noch einzubringen, zu informieren, sich selbst auch weiterzubringen. Nicht nur fachlich, nicht nur technisch, sondern auch rein für sich, organisatorisch und auch menschlich, dass man daran wächst. Habt keine Angst, was Spezielles auszuprobieren. Jeder studiert Maschinenbau oder Bauingenieurwesen, aber wenn ihr euch interessiert für was ganz Besonderes, dann versucht es. Es ist auf jeden Fall den Versuch wert und es wird euch später weiterbringen.